Servus, grüß euch zur siebten Blindverkostung. Hallöchen. Popöchen. Ja, ich dät sagen, bevor ma lang reden, die Leit wollen's immer short, packen ma's. Packen ma's an, gell? Ratschen können ma nachher noch. Genau, wir haben noch genug zum Reden. Da ist er, der Nummer 1. Prost, dät ich sagen. Ja, Prost. Schauen wir mal. Farblich passt er. Riecht gut, fruchtig. Probieren wir nochmal. Ja, ich find, die flutscht. Orangig, süß. Ja. Hat schon Kohlensäure, hat nach hinten raus so ein bissel einen Schärfebiss, find ich. Ja, im Abgang wird er ein bissel herber. Nicht auffällig unangenehm, aber ein bissel herber. Ich mein, da ist wieder ein bissel Zitrone mit drin, aber glaub ich ganz dezent. Aber schon, glaub ich, der Hauptanteil Orange. Was ein bissel mir fehlt, ist der Cola-Anteil. Ja, aber mei, das mag man oder mag man nicht, muss eigentlich nicht so sein. Find ich, also mir schmeckt er gut. Mir schmeckt er auch. Von der Farbe her. Ja, ich hab schon ganz schön weggezogen, gell? Ja, da kommst du jetzt daher mit der Farbe. Ja, ich hab aber vorher schon reingeschaut. Er ist jetzt ein bissel blass, find ich. Ich weiß nicht, ob der nicht so einen Grünstich hat. Das tät für Grapefruit oder Limette so sprechen. Ja, aber weiß man's. Ja. Aber er ist gut, er ist süffig. Stimmt, er ist eher der fruchtige oder ein Fruchtspiel, wie ich immer sag, gell? Ja, das ist so deine neue Wortschöpfung, ja, kannst du mal umhalten. Und schmeckt mir gut, ist süß. Ja, mir fehlt, irgendwas fehlt mir aber, dass ich jetzt sag, es wird jetzt ein High One Spezi, also einer, der ganz vorn dabei ist. Er ist gut, ich trink ihn gern. Es ist ein Spezi, den man nunterhaut, wenn man Durst hat, und wir haben grad beide Durst, weil wir haben eine lange Pause gehabt bei den Blindverkostungen, du weißt das ja, Rainer. Wir haben ja so viele Turniere spielen müssen und Querverkostungen, Geschmacksprobleme. Ja, ich hab schon so ein bissel einen Verdacht irgendwie so. Was das sein kann, oder wie? Ja, aber ich will eigentlich nichts sagen. Ich sag jetzt auch nichts, weil da lieg ich meistens ja daneben, das wisst ihr ja von den Folgen vorher. Und nicht, dass wir danach noch nach Great Britain fahren müssen. Genau, das wär nicht gut. Nein, das war nicht gut. Aber so ein bissel hat er was drin, weil ich glaub, kann man schon hinkommen mit dem Grapefruit. Tät die Farbe ein bissel erklären. Ich weiß es nicht. Ich weiß jetzt auch nicht. Aber ich mag ihn. Also das ist für mich ein Achter. Also dann vermute ich, du meinst, dass das der Great Britain ist. Ja, ja. Aber ich weiß nicht. Gesellschaftsbrauerei Viechtach. Echt? Meinst du, oder? Also, ich hab eine Noten im Kopf, aber ich glaub, dir sogar am Vorzug lassen, oder muss ich? Ich hab ja schon gesagt. Echt? Ja, ich hab grad gesagt. Noten. Ja, siehst du mal, man merkt einfach, ich hab manchmal noch so Aussetzer, gedankliche. Ob das vielleicht noch Langzeitfolgen sind vielleicht. Ach so, ja, so Langgedächtnis. Langgedächtnis. Aber gut, das sind ja beim Spezi oder so. Ja. Vielleicht bin ich eingerost durch die Pause. Ja, absolut. Ja. Was gibst du jetzt? Du, ich hab einen Achter gegeben. Ja, ich geb ihm 7. Das hab ich mir gedacht. Weil du bist der Lambi. Genau. Ja. Und ich lass halt auch gar nicht lang diskutieren mit mir. Ich schreib's hin, gell, 7. Ja, 8, genau. Und neutralisieren möchte ich schon. Oh ja, immer das Wassergewasch dazwischen. Muss ich mal herzeigen, da hab ich mir schon mal die Isarperle, das Isarperle-Glas, gell, von unserem schönen Ausflug damals. Ja. Jetzt bist du der Erste. Da bin ich jetzt froh. Also, Spezi Nummer 2. Oh ja, der hat so ähnlich, aber sogar ein bissel heller noch. Ja, ich glaub, dass der noch, der ist heller. Der ist heller. Nasen vielleicht, ja. Er perlt ziemlich. Die Nasen? Oh, der riecht jetzt vielleicht schon ein bissel, wenig. Sag du. Ja. Ja, eigentlich noch nix. Ja, oder sauer, hätt ich jetzt gesagt. Man muss ja den ein bissel sprudeln lassen, dass da wieder was hochkommt. Ja, es sprudeln tut schon. Ja, jetzt hat es sprudelt. Ein bissel sauer vom Geruch jetzt. Ja, aber der andere war viel intensiver. Schauen wir mal. Oh. Tja. Du bist ja dran. Also ich bin dran. Ja, hast auch Aussetzer, mein ich, hä? Ja, es ist wirklich. Ich wollt mich jetzt grad kümmern, weil du bist so knapp im Buidl, die Leute wollen dich ja sehen. Ach so, ja, ich rutsch immer irgendwie raus, gell? Ja, ich weiß auch nicht, stink ich so, oder? Nein, nein, eigentlich nicht. Ich riech eh noch nicht 100 Prozent. Ja, manchmal sind so Sprüche dann auch gut, gell? Sehr gut, ja. Live. Okay. Wir waren beim zweiten Spezi. Jetzt muss ich nochmal schnell. Du hast mal reingerochen gehabt schon. Ja, der is viel sauerner. Der is sauerner, schärfer. Ja, die Süße, wo der andere noch gehabt hat, das fehlt jetzt da völlig. Also, puh, da is irgendwas mit drin, was ich überhaupt net mag. Ja. Und ich glaub, das is wieder ganz viel Zitronenanteil. Wahrscheinlich. Limette möglicherweise auch. Den find ich. Das is wieder einer, wo ich oft gern sag, da zieht's mir's Mei ein bissel zusammen. Ja. Wie wenn's belzig werden tät, kurzzeitig. Wenn's beim Zahnarzt zum Beispiel Spritzen kriegst, da wird's dann auch so belzig. Da muss ich sagen, da trink ich dann lieber den, aber. Ja, mein Vergleich hat net funktioniert, schad. Ich find die Kohlensäure allein beim Trinken, der beißt so. Die wetzt schon so oben am Gaumen. Ja, es is jetzt keiner, den ich jetzt durchtrinken muss. Nein. Das is jetzt net einmal ein Durstspezi, weil den kannst gar net so nunterziehen, find ich, weil der hat viel Kohlensäure. Ja. Der is sogar mir zu viel. Also der is net so wirklich rund. Und sauer einfach. Also ein Sauerampfer quasi. Bis zum Schluss, das bleibt da. Nein, ich weiß nicht. Ah, den trink ich net gern. Nein, tut mir leid. Jetzt darfst du anfangen. Ja. Ich hoff, da erwarten uns noch mehr Gaumenfreuden, aber ich kann dem net mehr geben wie einen Dreier. Den wollt ich jetzt hier auch grad geben. Da müsst ich dir schon fast einen Vierer geben, aber es ist wirklich, es ist ein Dreier. Ja, da gehen wir mal schnell zum nächsten, glaub ich, bevor wir uns an dem aushalten. Nein, es ist Ich hab ihn net fertig getrunken. Es ist definitiv maximal ein Dreier. Da kann er froh sein. Ich hab auch schon noch zum Zweier tendiert, aber ja, das war dann schon gemein. Und da haben wir wirklich noch schlechtere gehabt. Ja, aber auch nicht viel, gell? Und da, mein ich, kommt jetzt ein bissel was Dunkles daher. Ja. Ein bissel, ja, auf alle Fälle. Der hat so eine schöne. Der hat jetzt mehr Cola-Noten, tät ich sagen. Ja, so dunkelrot. Ah, da riecht man jetzt auch schon ganz was anderes. Da riecht man jetzt auf jeden Fall, find ich, viel mehr Cola schon raus. Das war bei den anderen zwei jetzt eigentlich kaum. Er schaumt auch noch ziemlich, wenn du das siehst, also mein Glasl da, der perlt noch sauber auf. Dann werd ich mal schauen. Prost. Was, du schaust? Ich tät sagen, du trinkst. Ah, ich trink. Trinken wir mal. Interessant. Jetzt muss ich nochmal trinken. Ja. Also er hat mehr Cola, aber jetzt der geht fast ein bissel da hin, wo der vorige hingegangen ist. Ja. Der hat auch so was Saures hinten raus. Sauer, scharf, auch mehr säuerlich eben. Auch net so rund. Hat wenig Geschmack. Ne, ja, net komponiert wieder, gell? Der hat nix, wo mitreißt, der ist so lah irgendwie so. Ja, also ich tät jetzt sagen, und auch den kannst gar net so schnell nuntertrinken, weil der hat, muss immer so aufstoßen gleich bei dem. Ja. Viel Kohlensäure, da wird irgendwas wettgemacht, also was net da ist. Der schmeckt mir net besser wie der vorige. Nein, nein, da geb ich dir vollkommen recht. Ich hab eigentlich ein bissel gehofft, weil er ein bissel dunkler ist, dass er ein bissel süßlicher ist. Aber ich find, dass da hat man net das Gefühl, dass man was Süßes trinkt. Nein, ich find, nein, am Schluss vielleicht sogar ein bissel bitter noch. Aber einen großen Unterschied zum zweiten find ich net. Nein. Ich bin bloß am Überlegen, ist er schlechter oder ist er einen Ticken besser? Ja, ich find ihn ziemlich gleich. Ich war mit meiner Wertung ja eh schon so schlecht. Also besser ist er nicht. Nein. Also schlechter. Auch nicht, aber. Es ist so zwischen 2 und 3. Ich geb ihm, du bist eigentlich dran mit den Noten, gell? Wir sind so identisch irgendwie grad. Ja, wobei, er riecht halt so wenig, find ich. Warte mal. Er hat ein bissel mehr Cola. Doch, also ich geb ihm einen Vierer. Weil wirklich, also wenn ihr jetzt den noch so im Vergleich habt zum vorigen, er hat ein bissel was Angenehmeres drin. Ich kann's nicht genau beschreiben, aber beim anderen, der war länger sauer. Der ist kürzer sauer. Das ist, ich weiß, was du meinst, aber wenn ich das mal sag, der hat mir hinten raus, der beißt mir zu stark. Der ist beißend, der Geschmack. Und das, ich mag ja normal Kohlensäure, aber wenn der mir schon beißt, ich bleib beim Dreier. Ja, dann kriegt er von mir einen Vierer, aber austrinken tu ich ihn jetzt auch nicht, weil wenn's so weitergeht mit der Qualität, dann, puh. Ja, ich hab halt irgendwie gehofft, dass wir mal ein bissel was dabei haben, was uns da so mundet, gell? Aber wir haben ja beim letzten Blindtest ja auch schon nicht unbedingt die Renner gehabt. Die, mein ich, heben wir uns dann wieder auf. Ja, naja. Müssen wir wieder neutralisieren. Nach denen Spezi freut man sich dann noch, gell? Ja, da hast du recht. So. Packe mer den vierten. Packe mer den vierten an, gell? Der ist jetzt deutlich dunkler. Oh ja. Das ist der dunkelste bis jetzt. Das ist der dunkelste. Den muss ich mal ein bissel das hinhalten, so, weil uns das Licht so blendet, aber der ist dunkler, ja, das stimmt. Und der hat jetzt einen ganz anderen Geruch. Ja, so ein bissel. Der hat ja was Kirschiges fast. Ja, was Liebliches so. So. Aber auch ganz, den Geruch kenn ich jetzt auch noch nicht so. Ja, also er tät mich auch wieder tendenziell eher so an ein bissel Gummibärli erinnern, aber ich kann's nicht ganz greifen. Aber es ist auf jeden Fall angenehm für mich. Es ist kirschig. Ja. Naja, tät ich mal sagen, probieren wir mal, gell? Bin ja gespannt. Oh. Da ist ja, was ist denn das? Ah, das ist aber, du weißt, was ich da sag. Der zieht mich irgendwo im Bittern voll rein. Lasst aber dann wieder los. Ich find den interessant. Ja, interessant ist er schon, aber sowas hab ich noch nie getrunken. Nein. Und jetzt hab ich einen Verdacht, wenn uns Susi den nei da hat, aber es könnte ein Spezi sein, der sehr neu ist. Okay. Und neu, also für uns oder auf dem Markt? Auf dem Markt. Und ich glaube, wenn's der ist, wo ich meine, dann gibt's noch nicht mal in Deutschland. Oh, okay. Dann kann das ein mazedonischer Spezi sein. Und zwar vielleicht der Schwabo. Also den kenn ich noch nicht, den, glaub ich, hab ich noch nie getrunken. Also der ist ja ultra maskulin. Wenn ich dich mal fragen darf, hast du auch das Gefühl, dass der ein bissel nach Jackie Cola schmeckt? Ja, jetzt wo du das so sagst, kann's sein. So ein bissel das Gefühl, wie wenn du ein bissel Alkohol drin hättest. Und am Schluss kommt die Kirschen raus. Genau. Ganz am Schluss. Ja, ja. Ich find den, also ich find, das ist jetzt kein klassischer Spezi, aber ich bin ehrlich, der schmeckt mir. Ja. Das ist jetzt keiner, den ich immer haben muss, Nein. aber einer, den ich interessant find. Ja, aber da sind wir schon wieder bei diesem Maskulin, dieser Handwerker. Ja, das ist schon einer, wenn du so vielleicht 10 Stunden auf dem Dach gearbeitet hast und hast so Solaranlagen installiert. Das ist ja so ein richtiger Verschwitzter. Ja, genau. Weißt, da hast du kein Christtorten gehabt und hast schon geschwitzt, dass du ja nicht runterfallst. Warst auf dem Dach oben und dann kommst du runter und dann hauen sie dir da so eine Dosen Schwabo hin. Ich sag jetzt mal, vielleicht ist er's. Ich sag's dir, wie's ist. Den kann man mal dazwischen trinken. Er ist interessant. Ja. Er ist was Besonderes. Aber das war kein Hausspezi für mich. Nein, für mich auch nicht. Also es wird jetzt nicht mein super Highlight, aber ich find ihn spannend. Das ist so ein Getränk, wo ich sag, das geht nicht richtig als Spezi durch noch. Das ist was anderes, was Neues fast. Genau. Das Kirschige, der ist, der zieht gleich mal was Herbes an und lässt wieder los. Und dann kommt so als Belohnung die Kirschen hinten noch. Ja, also ich glaube, das ist der, wär schön, wenn das war, okay, weil dann hätte ich ihn echt gut gemerkt, weil den hab ich nur einmal getrunken. Gut, ich kenn ihn noch nicht. Und der kam aus der Dosen. Also, jetzt muss ich da Noten halt vergeben. Noten. Ich bin ja dran, glaube ich. Und das ist für mich jetzt gar nicht einmal so einfach, weil er eben, wie bewertest du was, wo du sagst, eigentlich willst du den gar nicht ständig trinken, aber er ist trotzdem interessant. Ja, dann fällt ein 9er oder ein 10er auf jeden Fall weg. Ja, da fällt für mich jetzt ein 8er auch noch weg. Ja. Aber er hat so einen Nachklang. Ja. Auch im Mund, findest du nicht? Ja, ja. Das ist jetzt der erste von denen, die wo da wirklich noch richtig bleiben. Wo du sagst, ja, wow. Also, aber ich will dich nicht beeinflussen, gell? Nein, also, nein, das in keinster Weise, das kann ich eh nicht. Kannst nicht, nein, kannst nicht, weil der, also. Ich mag ihn direkt noch ein bissel drin haben, ich mag noch gar nicht spülen. Echt, ja. Den musst mengen, den musst mengen und ich weiß noch nicht, ob. Ob's du nicht magst. Ja, ich geb ihm einen 6er. Du, ich geb ihm einen 7er. Weil ich ihn interessant find. Und das ist selten, dass ich mal über dir lieg. Ja, aber das ist, der interessante Punkt ist jetzt wirklich der, das war ein Bonus auch bei mir, weil sonst war er ein 5er geworden. Wahrscheinlich bei mir auch. Aber das ist, weil er halt jetzt mal was bringt, wo man sagt, wow, spannend. Ja, genau. Jetzt bin ich gespannt. Da haben wir jetzt länger mal uns aufgehalten, aber das war halt auch interessant. So, Jetzt kommt der Fünfer. Mein letzten noch. Ja. Der ist hell. Der ist hell. Ui, ja. Das, mein ich, ist der hellste von heint. Ja, glaub ich auch. Gut, das heißt noch nix. Das muss nix. In Bayern ist es ja so, wenn man sagt, das ist nicht der Heller, aber der ist definitiv der Heller. Der ist hell, ja. Riecht aber jetzt auch nicht so stark, gell? Mei, ich würd sagen, dann trinken wir nochmal. Relativ unbedeutend jetzt vom Geruch. Ja, definitiv. Hoffentlich schmeckt er ein bisschen mehr. Oh, ja. Der hat jetzt einen direkt angetäuscht. Mit wenig Geruch. Und halt das pure Gegenteil vom letzten. Ja. Ein richtiger Süßer. Ja, ja, der erste richtig Süße. Ah, du, den mag ich. Der trinkt sich echt gut. Ah, ich hab das Gefühl, das ist einer von den süßesten, die wo ich jemals getrunken hab. Ja, das stimmt. Aber ich mag den. Ich kann aber gar nicht so viel sagen, nach was der sonst schmeckt. Süß halt. Also von heint ist er der Süßeste. Lachen tät ich, wenn's ein ganz billiger wär. Ja. Aber, also es ist jetzt aber, glaub ich, auch keiner, den ich immer haben muss. Das weiß ich noch nicht. Jetzt hab ich einen Dreierschlucker gemacht. Ganz schwierig. Also, ich glaube, das ist jetzt ein bisschen, ich muss nochmal neutralisieren. Ich möchte ihm nämlich wirklich nicht Unrecht tun nach diesem vorigen. Ja. Also, ich sag jetzt einmal, in der Diabetikervereinigung wird er nicht teilnehmen. Da fällt er durch. Das ist. Nein. Ich glaube, er hat 12 Gramm Zucker. Ha? Also er hat wenig Cola und ich find, er hat jetzt auch nicht exorbitant viel Frucht. Aber ich find, der hat schon da so einen Schwung drin. Aber er hat was, er ist halt süß. Ja. Das ist der süßeste von heint. Also vom Geschmack her zumindest. Vielleicht ever. Ja, vielleicht ever, ja. Bin ich auch gespannt, was da kommt. Ich tu mir echt hart. Da schmeckt man nicht so viel raus irgendwie, gell? Ich kann nicht viel erklären dazu. Es ist ein bisschen schade, also er ist süß. Ja. Also das ist sicher, ja. Aber ich kann jetzt nicht sagen, hat der 3 Prozent Orangen, Cola-mäßig ist jetzt nicht irgendwie einer, der wo das Cola vorsticht. Cola hat er eher wenig. Aber ich find, bei dem kommt da so eine Wellenbewegung. Der schmeckt so zwei, dreimal unterschiedlich stark. Bei mir. So, jetzt sind wir wieder da. Jetzt ist uns grad die Kamera ausgestiegen. Da haben wir ein bisschen technische Defekte, ja, ich weiß auch nicht, kein guter Tag, aber machen wir weiter, gell? Ja, so, ein Schluck ist noch drin. Ein Schluck da trinke ich jetzt noch. Ja, ich find ihn furchtbar süß. Und jetzt, wo ich ihn so runtergeschluckt hab, einmal noch, ich find, dass der halt eigentlich nur süß ist. Und das ist dann mir zu wenig für einen Spezi. Ja, da hast du vollkommen recht. Das muss ich leider sagen, das ist jetzt nicht, was die zwei waren heint, ist super sauer. Der ist halt jetzt nur süß, aber der hat nix, gut, du sagst, der hat so Wellenbewegungen drin. Die hab ich jetzt eigentlich nimmer so gespürt. Wer muss jetzt da Noten geben? Ich hab angefangen, meine ich. Dann bist du wieder dran, ja. Ja, also es tut mir leid, wenn ich sag, aber ich kann ihm auch nicht mehr geben wie einen Dreier. Echt? Ein Dreier? Ja. Okay. Der ist mir einfach nur zu süß. Krass, also ein Dreier ist heftig, ja. Weil da sonst für mich nichts drin ist. Ich bin gespannt, was das jetzt für einer wird. Ich sag's dir ganz ehrlich. Du hast vollkommen recht, der hat nicht viel. Das muss man ganz klar sagen, das wertet massivst ab. Aber er trinkt sich gut und ich mag ihn und weil ich, ja. Weißt du was, du hast mir jetzt, ich muss jetzt, das mache ich nicht oft, ja. Ich geb ihm einen Punkt mehr auch. Weil die anderen zwei hab ich nämlich stehen lassen, die, wo ich so schlecht bewertet hab, und den hab ich zumindest ausgetrunken. Er kriegt einen Vierer. Ja, okay. Das gestehe ich ihm jetzt zu. Man darf sich einmal nochmal umstimmen lassen, beziehungsweise nochmal überlegen. Ich gebe ihm einen Sechser. Ja, dann sind wir wieder mal zwei auseinander, das ist ja auch öfter schon gewesen. Vollkommen legitim. Aber jetzt bin ich gespannt, was wir da gehabt haben. Und ich halt's mir rein, gell? Du, ich freu mich drauf, was jetzt wird, weil es geht ja eigentlich recht spannend los. mit dem Einser, der hat ja bei uns eigentlich jetzt so ziemlich fast die Höchstbewertung gehabt. Bei mir auf jeden Fall. Bei dir nicht ganz. Genau. Zumindest nicht alleine. Ich fächere mal auf, wir haben wieder den Zettel da. Ja, ich bin ja so gespannt. Susi. Und wir haben, das ist jetzt super spannend. Paul Anderl. Den Paul Anderls Schwupp. Und das find ich jetzt total interessant, weil ich hab den tatsächlich gestern mit meiner Frau getrunken und der hat uns gestern so exorbitant gut geschmeckt, dass wir beide gesagt haben, 10 und 9. Ein richtig guter Spezi. Gut, im Blindtest mit 7 Punkten ist er bei mir auch echt gut weggekommen. Bei mir hat er jetzt 8 gekriegt, ja. Weil ich mir noch gedacht hab, auch, das kann sogar auch noch einer werden, der in die Spezis reinkommt. Wir zeigen euch dann anschließend noch die Flaschen, ich muss wieder ins Bildl gehen, gell? Ja. Der hat Grapefruit drin. Und das war interessant, weil wir gestern noch gesagt haben, der hat da auch so gut gerochen und da war jetzt heint irgendwie, aber da siehst du es einmal, es ist vielleicht auch die Tagesform. Dann bin ich aber richtig gelegen mit dem Grapefruit, gell, wo ich dann gesagt hab, es kann der GB sein. Und der hat die gleiche Mischung oder ähnliche Mischung. Der hat auch Grapefruit drin, gell? Ja, genau. Ja, interessant. Also, ja, 8 und 7 Punkte, guter Spezi. Auf alle Fälle, bei mir der beste heut. Muss ich auch nochmal sagen, danke fürs Zuschicken. Genau, freut uns. Der zweite. Ha, jetzt bin ich aber platt. Jetzt kommt's. Gesellschaftsbrauerei Viechtach. Rainer. Das ist jetzt echt gach. Aber ich sag's dir, wie es ist. Das versteh ich jetzt nicht. Ist das jetzt ein Glaselphänomen? Ah, das weiß ich nicht, weil das magst du total gern, gell? Ja. Und der war ja voll aus dem Kühlschrank. Ja, gut, der ist jetzt nicht ganz aus dem Kühlschrank gewesen und da hab ich immer schon gesagt, dass der im Kühlschrank, der muss direkt aus dem Kühlschrank getrunken werden, weil das untypisch ist für mich, aber ich kann ihn nur so trinken. Das ist aber spannend, dass der dann nach ein paar Minuten, wo er ja bei uns nur steht, ja, dann so viel verliert. Er war nimmer ganz kalt, das ist auch klar. Also 3 Punkte haben wir dem beide nur gegeben, das ist. Aber du kennst ja den auch, oder? Ja, ja, und also, du hast ihn auch mögen. Ich hab ihn mögen. Also das war jetzt für mich vielleicht kein Neiner geworden oder so, aber man hätte wahrscheinlich so 6, 7 auf jeden Fall gegeben. 8 auch. Also das ist. Aber dass er jetzt so runtergefallen ist, ja. So kenn ich den nicht. Nein, also da, aber da siehst du mal, so ist es mir auch bei einem anderen gegangen schon mal. Ja, ja. Ich hab ja auch schon mal den Schussenrieder, sag ich bloß, der hat mir beim ersten Trinken genial geschmeckt und dann beim Blinden, ja, es ist so, wie es ist, gell? Irrsinn. Wir können nicht zurück, da können wir uns nur entschuldigen und Danke sagen fürs Zuschicken, aber. Aber das ist jetzt, das verwirrt mich jetzt echt. Mich auch. Ja. Und jetzt bin ich gespannt, was beim dritten kommt. Ja. Also, das war noch sehr gut. Hat noch da dazugehört. Jetzt bin ich wieder platt. Kloster Andechs hat uns, das ist ja Wahnsinn. Den hab ich nämlich aus der Flasche einmal getrunken. Und den fand ich damals sehr süffig und sehr interessant. Was hast du ihm damals gegeben? Gar keine Noten, das war nur eine Vorstellung, das war ein Sommerspezi für mich. Der hat nämlich so Orangennoten gehabt, wobei ich hab den, glaub ich, der Susi mal probieren lassen und die auch schon. Und ihr habt beide gesagt, ja, Mittelfeld. Okay. Wir haben ihm beide, ich einen Dreier und du einen Vierer gegeben. Ja, also gut, dass es ihn eh bei uns nirgends gibt, weil der wird auch nicht reinkommen in unser. Okay. Ich bin echt krass, ja. Das sind nämlich eigentlich lauter gute. Also, bist du krass. Aber jetzt die Krombacher Fassbrause. Die Krombacher Fassbrause. Und die kriegt 7 Punkte von mir. Bei mir 6. Bin ich jetzt eigentlich auch ein bisschen überrascht, weil ich mir gemeint hab, die tät weiter oben liegen. Ja, die war nie ein ganz Top-Spezi für mich. Aber so ein 7 bis 8 war's durchaus. Ja, mei, heut ein Sechser. Ja, also Tagesform. Tagesform, interessant. Puh. Und ich glaub aber auch immer, was hat man vorher getrunken? Was kommt für ein Kontrast? Aber auch wieder spannend. Ja. Jetzt kommt der fünfte und das war der Stöttner Cola Mix. Also, und zwar, da haben wir ja schon den Stötti probiert, die neue Sorten, und die war ja colahaltiger, die hat uns ja damals schon besser geschmeckt. Ja. Und das ist die Limonade quasi von einer. Ah, okay. Ja, da kann man sagen, danke an die Stötti auch nochmal, weil die haben wir auch geschenkt gekriegt. Und danke auch an Kloster Andechs nochmal. Das haben wir auch geschickt gekriegt zum Blindverkosten. Also, mei, es ist nicht immer so, dass das dann bei der Blindverkostung ist halt alles drin, gell? Da ist alles drin, ja. Von 1 bis 10. Beim Stötti muss ich sagen, da ist der Cola, der neue, wesentlich besser. Und da verstehe ich auch, warum sie ihn neu gemacht haben. Ja, beim Schwupp bin ich auch jetzt, das Erste, das find ich spannend, weil, wie gesagt, den haben wir ja gestern drin gehabt und da hat sich Paul Anderl auch total gefreut über unsere super Bewertung, aber es ist einfach ein Unterschied, ob du vielleicht die Flaschen noch da hast, ob du noch einen trinkst. Gut, wir neutralisieren ja immer. Ja. Das Ambiente hat man natürlich nicht. Ich darf jetzt einmal die Flaschen noch reinholen, da wir die mal herzahlen. Okay, ja. Also mir hängt jetzt echt der zweite da noch ganz schön nach, gell? Das geht mir jetzt nicht ganz ein. Also was ich jetzt gerne noch da rein, weil jetzt haben wir ja die Möglichkeit, dass wir mal die Flaschen sehen. Wir können ja jetzt einmal einfach, ich geb dir doch jetzt einfach mal den und trinkst doch mal. Aber fangen wir der Reihe nach an, oder? Ach so, ja, genau. Paul Anderls Schwupp. Genau, dann geht's hier los mit dem. Zeig noch mal her. Also Flaschen ist ja schön. Also das ist wirklich eine ganz wunderbare Flaschen. Paul Anderl Schwupp. Gefällt mir ganz gut. Ja. Das war der Einser. Mag ich jetzt direkt auch noch mal ein Schlucki. Gut. Und du kannst dann mal aus der Flaschen trinken. So? Was machst du mehr? Ja, tu noch ein bisschen mehr rein. Gut. Gut. Jetzt hab ich den Geruch wieder ganz anders, hab ich das Gefühl. Ja, vielleicht liegt's manchmal wirklich dran, wenn die, jetzt sind aber die wirklich immer frisch uns eingeschenkt worden. Ja. Die stehen vielleicht 5 Minuten. Na, ist schon gut. Also der hat den Achter schon verdient. Aber den Grapefruit schmeckt man raus, ganz klar. Ja. Jetzt, wo man das weiß. Aber nicht störend. Nein, überhaupt nicht störend eben. Das ist eben genau das Gute bei dem, wo ich sag, den darf ich schon gerne mal trinken wieder. Doch, ist ein guter Spezi. Ja, gut. Jetzt bin ich aber dann Nummer 2 nochmal. Ja. Das war der Viechtacher. Das war jetzt der Viechtacher, genau. Oh je, oh je, ja. Und das ist jetzt, den hab ich sogar drin lassen. Nimm ich ein anderes Glasl her. Ja, aber wenn du das für nachher brauchst. Ach so. Ja, wurscht, dann trink ich das aus. Willst du ihn wieder aus der Flaschen? Ja. Aus der Flaschen ist der nicht so gut, oder? Das weiß ich nicht. Kann ich dir jetzt grad nicht sagen. Prost. Aus der Flaschen tät ich jetzt sagen, besser. Aber er hat schon eine sehr beißende Kohlensäure. Also im Vergleich zum vorigen, muss ich sagen, verliert er schon. Ich hab natürlich jetzt da, dadurch, dass ja deine Frau eingeschenkt hat, kann ich natürlich vom Schank nicht so variieren, weil ich mach ja dann bei denen, die so beißend sind, einen Hochschank und dann kommt der Geschmack besser durch. Ja, ja. Und das ist halt schad dann. Aber ich muss sagen, das wär auch nicht meiner, aber du kannst trotzdem einmal gern Flaschen noch reinzeigen. Ja, genau, aber gesehen habt ihr den schon mal. Genau. Der ist mir wirklich ein bisschen zu säuerlich. Aber ein Dreier ist vielleicht schon ein bisschen sehr kritisch gewesen. Ja, also das. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt kommt der Andechser. Ich find, Flaschen ist natürlich eigentlich ein Highlight für uns. Ganz eine schöne. Eine hohe braune Flaschen und auch das Etikett find ich richtig schön. Gefällt mir auch. Vorn, gell, diese Orangen, dann das Andechs-Logo, auch das gefällt mir. Schön gemacht. Da ist alles richtig gemacht. Richtig ein gemütlicher Spezi, wo man sagt, toll. Riechen tut man jetzt aus der hohen Flaschen von Haus aus ein wenig zu viel. Schenken wir jetzt das einmal ein. Oh, der schaumt schon sauber auf. Seht ihr das? Bitteschön. Na dann. Prost. Prost. Oh ja. Den trink ich lieber aus dem Glasl. Gell, der hat exorbitant viel Kohlensäure. Das nimmt den Geschmack einfach raus. Wenn du zu viel Kohlensäure hast, da schmeckst du nicht mehr so viel. Ja, ja, das ist so. Ja. Also aus der Flaschen tät er sicher nicht besser wegkommen. Nein. Jetzt haben wir, also die brauchen wir nicht probieren, die Krombacher Fassbrause. Wir zeigen sie mal her. Die, ja. Die war jetzt nicht mehr zum Nach, weil das waren die schockierenden. Und der Stöttner Cola Mix Limonade, also sozusagen ihre erste Sorten. Jetzt haben sie quasi den Stötti. Ja, den, glaub ich, brauchen wir jetzt auch nicht mehr, vor allem, ich bin schon so voll jetzt. Ja, ja, Resümee. Resümee, ich bin geschockt, wirklich über den Viechtach, weil das geht mir jetzt gar nicht ein. Ich muss den einmal nochmal selber probieren, mal ganz kalt, nochmal ein anderes Glasl. Ja. Vielleicht macht's das jetzt wirklich aus. Ich kann mich nämlich wirklich erinnern, den hab ich mal auf Zimmertemperatur getrunken, wo ich gar kein Problem hab mit Spezi. Und da hat er mir überhaupt nicht geschmeckt. Ja, ich muss sagen, ich bin einfach, ja, ein bisschen überrascht über den Andechser und aa übern, also an Pal Anderl, dem muss ich sagen, hätt ich gern eigentlich en Neiner geben. Oder en Achter mindestens, aber gut, es ist e Blindverkostung und so ist halt das Spiel. So ist es, ja. Kein Neuer in die Top 10. Ja. Wir haben ja schon acht Top 10. Da wird's bestimmt einmal was Spezielles geben noch, wenn wir 10 beieinander haben. Aber heute ist kein Neuer dazugekommen. Ganz genau. Und bevor wir jetzt noch lang weiterreden und das Video irgendwann explodiert und wieder abschaltet, sagen wir Servus. Pfiat eich.